Ladies and Gentlemen, willkommen zurück zu einer weiteren Folge vom TBP Trivulus Big Pack. So, in der letzten Folge, oder wie gesagt, die letzte Aufnahme war ja mit dem Street Tagoon und auch ein bisschen was mit dem Trivulus zusammen. Ja, und in der heutigen Folge dachte ich mir, dass wir mal da hinten, es sind ja auch hier einige Basaltreste vom Vulkan, der damals stand. Ich zeig das mal ganz kurz. Also mir persönlich gehen die ein bisschen auf die Nerven. Hier vorne hatte ich ja was und das hab ich ja schon entfernt. Hier sieht man es noch relativ gut, diese Basaltreste, die gehen mir unglaublich auf die Nerven. Ich finde, die sehen einfach so hässlich aus. Und ich würde sagen, wir machen jetzt mal in der Speedfolge, reißen wir das Ganze mal weg und verschönern das mal ein bisschen was für das generelle Aussehen was. Und ich würde sagen, das verläuft wie gesagt in der Speedfolge und dann sehen wir uns gleich in der Speedfolge. In dem Sinne, viel Spaß und genieß die Show. In dem Sinne, viel Spaß und genieß die Show. In dem Sinne, viel Spaß und genieß die Show. In dem Sinne, viel Spaß und genieß die Show. In dem Sinne, viel Spaß und genieß die Show. Amen. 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 habe ich dann mal hier fertig geworden. Ich würde sagen, ich bin echt zufrieden damit. Also es sieht echt schon schöner aus, finde ich. Jetzt haben wir hier wenigstens mal ein ordentliches Anschauungsbild vor allem. Was schönes zu zeigen, eine schöne Natur wieder. Ist auch schon mittlerweile schon rüber gewachsen. Bin ich mal gespannt, was die anderen dazu sagen werden. Ich würde sagen, welche Folge gefallen hat. Gebt einen Daumen nach oben. Anmerkungen, Kritik, alles in die Kommentare. Danke fürs Zuschauen dieser Timelapse-Folge, Speed-Folge. Keine Ahnung, wie ihr es nennen wollt. Und ihr könnt mal die anderen Runden drunter schreiben, wenn sie irgendwann mal was seid brauchen. Ich habe jetzt glaube ich erst mal genug für die nächsten drei Let's Plays. Gut, kann ich sagen, ich will uns beim nächsten Mal. Bis dahin, tschüss. Tschüss.